In dieser Folge. So ein Deppert ich bin. Mein Gott, nein, ist dieser Besucher nie wieder leicht. Da, schau! Jetzt kommt er! Ja! Und jetzt hab ich bloß Rückstoß 2. Ja, gut. Ich dreh noch durch da hier rein. Das gibt's ja nicht, oder? Habedere zur fünften Folge von unserem 1.21 Let's Play, wo ich, glaub ich, anstatt 20 Folgen 100 haben kann. Wir haben wieder einen weiteren neuen Gast, wo an Legendarität, sag mal so, auf dem Kanal nicht zu übertoppen ist. Vor 8 Jahren, vor mehr als 8 Jahren haben wir das erste Mal miteinander ein Let's Play gemacht, das so ausgeschaut hat. Und da ist dieser Schwanz. Ja, und jetzt wird die Teilnehmerliste immer größer und ich darf ihn hier auch herzlich begrüßen. Wir haben heute sehr viel in dieser Folge gemacht, sehr viel Farming, sehr viel Unerwartetes, Verzauberungspech, Wardenpech, Pech, irgendwann mal Glück. Viel Spaß. So, ein weiterer unfassbar legendärer Gast in diesem Projekt. Wir haben Schlong. Ich bin's, der Kevin, Neptun Krebs, hallo. Der Andi hat dich gefotzt. Nee, hab ich gar nicht. Tschüss. Und die Geschenke gehen weiter. Wir haben eingeführt, dass die Neulinge immer Geschenke machen, oder wie? Komm mal her. Warte, warte, ich hol mein Geschenk an dich. Warte mal, ich will mir jetzt gleich mal das Geschenk vom Andi anschauen. Boah, eine Glocke! Ein Instrument! Ich wollt eigentlich ein Hirndl. Das war. Jetzt können wir. Ich schau dir grad zu von der Ferne. Du mir? Ja, aber du wirst mich nicht erkennen, ich bin hier mit dem Fernglasl. Schau mal, Alex, jetzt können wir schön Party machen. Ey, oh, Plattenspieler! Schau mal. Komm doch. Ui, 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 ui. Ui, ui, ui. Ist bei dir, Andi, auch schwarz und pink? Also so Error oder? Na, bei mir schaut er aus wie der Obi-Wan. Also ich kann gerne ein Bildl machen und dir auf WhatsApp schicken. Schaut sehr lustig aus bei mir. Gerne, gerne. Zieh dich mal aus, Andi. Noch kurz. Nein, hey, nein. Zieh dich mal kurz aus. Nein, jetzt bei dir. Das ist eine Belästigung. Jetzt schaut's mal her. Jetzt schaut's mal her. Ich kann das nicht, ich kann nicht mehr hinschauen, wenn du kommst. Warte mal, Seitenperspektive, Seitenperspektive. Und jetzt geh mal einen Schritt nach vorn. Deine Hosenbeine, deine Hosenbeine. Er ist nackert. Stimmt, jetzt seh ich's erst. Er ist brutznackert. Das ist nur Mantel. Ich will von nackerten Mo verfolgt. Die Sternschnuppe hat den Wunsch falsch verstanden. Ah! Okay. Was ist denn da? Hä? Warte mal, wer hat denn da gebaut? Oh, ich glaub, du hast Fuhrmann sein Haus gefunden. Bei Alex da, bei Alex, bei Andi. Na, das ist irgendwo, irgendwie im Fluss weiter hinten. Ja, das ist Fuhrmann sein Haus. Der hat mit mir gestern bis um 5 Uhr in der Nacht gebaut. Wer ist denn der Fuhrmann? War größtenteils nur am Haus bauen die ganze Zeit. Ich war dann einmal auf Erkundungstour, weil ich Zuckerrohr gesucht hab. Da hab ich zufällig das Dorf gefunden, da hab ich auch die Glocke mitgehen lassen. Und die Braustände, wo ich oben stehen hab, hab ich aus so einer Kirche gestohlen. Also ausgeliehen. Ah, also, ja, genau. Und neben dem Dorf war dann gleich so ein Kirschbaumbiom. Da hab ich mir gedacht, ja komm, ich glaub, irgendwer von uns wollte eh so einen Kirschbaum haben, dann kann ich doch gleich was mitnehmen. Aber das schaut eh von unten so verdammt cool aus. Ich hab ewig gebraucht, bis ich gewusst hab, was ich machen wollte. Ich wollte eigentlich hier schon das Dach hochbauen, damit ich nur ein einstöckiges Haus hab. Aber das Dach ist so blöd zusammengegangen, dass man nicht an der Treppe hat vorbeilaufen können. Ich hab meine Bücherregale verschlampt. Nee, ah, ich glaub, ich weiß, wo ich sie hin hab. Ich glaub, ich bin ein bisschen doof. Nee, da auch nicht. Hä? Bin ich deppert? Keine Nee, wo ist es nicht, also? Wie? Oh. Oh. Geht's auf Level 30? Ja, es haut hin. Okay, dann hast du hier Lapis. Oh je, oh je. Das Schwert hat Schwungkraft 3 und der Bogen hätte Haltbarkeit 3. Schwungkraft. Ja, doch. Okay, Schwert. Nein, weil du kannst doch einfach nur jetzt. Alex! Ich hasse es, ich hasse es, ich hasse es. Dieser Scheißdreck. Immer wieder, immer wieder. Also, und dann hab ich's rückgängig gemacht und auf ein Neues. Alex, wir können loslegen. Ich bin jetzt bei 28. Ach du Scheiße, du hast Diamantspitzhacke, Haltbarkeit 3, Glück 3, Effizienz 4. Boah, jetzt hör halt auf! Was? So ein Alter, Junge. Warum zieh ich aber die Arschlochkarten? Zefix! Ach, Alex. Bedeck mich mit Dias. Jeder hat Glück, der eine wird voll Dia, der andere hat e super Spitzhacken. Und ich gsindel da umeinander wie so ein Gschwerl. Ja, ich hab mir jetzt Full Dia gecraftet, aber ich stell's auf den Armor Stand. Ja. Zum Flexen. Nee, das Uh, ich hab e super Idee. Andi. Wir gehen zusammen. Andi, Andi, was hältst du davon? Wir gingen zusammen minen und wir teilen es uns fachgerecht auf. 50-50. Das wär doch fair. Ja, aber du musst für mich halt alles abbauen lassen. Aber kein Problem, können wir machen. Ich sag's mal so, ich hab grad drei oder vier Erz abgebaut, ich hab 16 Eisen. Unfassbar. Wenn das so weitergeht, kann ich Peter bald von seinem Eisenmangel befreien. Alles klar, packen wir's. Oh je. Hast du auch genug Holz dabei? Ja. Ich hab jetzt 27 Holzstämme. Das wird, glaub ich, reichen. Ich hab drei Stacks. Uh. Okay, genau, da hab ich das Eisen abgebaut. Boah, jetzt will ich sehen, wie der wegfliegt. Ich hab Rückstoß 2 auf dem Schwert. So e depperte Spinn. Mein Gott, nein, ist dieser Bsufene widerlich. Das Video, Alex. Nee, nee. Ich bau jetzt einmal ab. Nein, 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 nicht, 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 nicht. Oh Gott, die haben einen Dunkelheitseffekt. Oh je. Ja, aber wenn das dreimal passiert, dann ist ein Warden vor dir. Ja, wo kommt die Katze jetzt her? Bei mir ist mittendrin eine Katze im Zimmer gespawnt. Dias! Andi, komm her! Andi, ich hab Dias! Hast du den Spawn einfach abgebaut? Ja, der ist weg, ich hab ihn nicht sehen mögen. Ah, Warden, nö, keine Lust, geh mal weg. Andi, ich hab Dias! Komm! Einfach Eier ausstauen. So viel ich weiß. Wieder! Es sind wieder Dias! Andi, Andi, ich brauch die! Andi, Andi, ich hab die schon immer braucht. Ich hab die schon immer braucht. Andi. Andi, komm mal zu mir, ich hab was so Schönes für dich. Komm mal zu mir, komplettes Deep Dark. Komm mal zu mir. Scheiß das Deep Dark an, das gibt's nicht, das ist e Fake News. Das ist Spawn-Ding. Ja, wir haben ein Problem. Das ist nix, da kann keiner spawnen. Nein, da ist tatsächlich eine. Da, warte mal. Warte mal. Oh Gott, ist da Deep Dark. Ich hasse. Nein, ich glaub, da vorne ist eins. Tatsächlich, Andi, schau mal. Andi, da ist er, Deep. Ah! Da ist er! Da ist er! Da ist er! Leck mich am Arsch! Renn, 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 renn! Lauft, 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 Jungs! Da vorne ist er doch! Ich wag mich nochmal hin! Ja, schau! Da ist er! Da! Tschüss. Oh Gott, der kommt! Oh Gott, der kommt! Ich hab Diamanten gefunden! Ja, die brauch ich auch, egal. Warte, ich mag ihm mal. Ich mag ihm mal einen Anschein hauen. Ich meine. Da, schau! Jetzt kommt er! Ja! Alter. Ich hoffe, du hast so das Video. Wir sind so tot. Andi, Andi, Andi! Andi, Andi, Andi! Geh doch nicht, geh doch nicht zu mir. Ich mag nicht heim, der soll heimgehen. Ah! Ohne den Stall, das Reichen aufgeht. Oh, der Warden steht vor mir. Er steht vor, ich bin friedlich. Ich bin netter Typ. Bitte tu's nicht. Oh Gott, oh Gott. Freundschaftlich und friedlich. Freundschaftlich und friedlich. Gib ihm mal High Five. Warte, ich mach Screenshot. Nein. Da ist einfach die komplette, da unten, Andi, du hast das gar nicht gesehen, da unten ist diese komplette Deep Dark Struktur. Die Ancient City? Ja! Die Ancient City. Ui. Ui, ja, da kriegt man richtig gute Sachen. Ja, da kannst du Äpfel finden. Er steht vor mir. Erschlagen. Ich hab einen Screenshot gemacht, wie er mir ins Gesicht gerülpst hat. Heute echt. Geh mal wieder. Willst du jetzt eigentlich mitkommen zum Boden, oder was? Nee, ich will eigentlich nur meine Angel verzaubern. Ach so. Alex, kommst du? Kevin, das kannst du doch nicht entgehen lassen. Doch. Aber der Loot gehört mir und Alex, wir haben's gefunden. Und bei 50 und 50, da bleibt nix mehr über. Da. Ja, aua! Ich hab von Skeletten abgeschossen. Das seht schon, Alex, wenn ich im Boden einfach hetz und dann meine Dias klau. Was? Das sehen wir? Komm mit. Das seht schon, wenn ich euch im Boden auf den Kopf hetz und dann klau ich mir die Dias, die da an der Wand hängen. Ah, du machst Ich glaub, das ist niemandem was, weil wir alle dann Blindheitseffekt haben. Du bist ja so oder so schon blind. Aber wollen wir den Warden nicht lieber alle zusammen besiegen? Wir werden ihn nicht bekämpfen. Ich hasse es! Ich hasse den Scheißdreck! Ich kann speiben! Ich hab jetzt das Diamantschwert nochmal auf Level 30 verzaubert. Noch einmal! Und jetzt hab ich bloß Rückstoß 2. Ja, gut. Ich dreh nur durch da hier drin. Das gibt's ja nicht, oder? Das kann doch nicht wahr sein. Jetzt bin ich wieder am Anfang. Ah. Alex, wo ist schon Alex? Wo ist denn Andi sein Haupteingang? Was? Hey, warum Haupteingang da vorne? Ja, ich. Normale Tür vorne. Ich find das Warden-Gebiet nicht mehr. Oh Gott, bei mir ist ein Creeper. Boah, der ist einfach seinen Kollegen weggesprengt. Ich hab kein Lapis dabei. Hast du Lapis für mich? Mhm, ja. In irgendeiner Kiste. Ich brauch bloß drei oder so. Merci. Ja, ich hab's daheim in der Kiste vergessen. Na, danke. Danke, danke. Beeilt euch mal, Jungs, ich bin schon unten. Ich wünsch dir echt mehr Glück, als ich hab. Haltbarkeit und Köder 1 auf die Angel, also. Okay. Das ist, okay, es geht, ja. Das ist okay, oder? Was für ein Level hast du verzaubert? Ja, auf 26, nee, 16, glaub ich. Oder so 11 oder keine Ahnung. Ach so, du hast Fackeln drum platziert. Nee, ich kann nicht mehr verzaubern, weil ich nicht mehr Level hab. Ach so. Komm, gehen wir miteinander zum Warden, ha? Nein, ich hab nix dabei, ich hab kein Schwert nicht dabei, bin grad auf Erkundungstour. Schau mal, ich bin doch auch nackert. Ich glaub, wir werden eh nicht kämpfen. Ich werd eh nur rumschleichen. Wenn Alex den Warden sauer macht, renn ich weg. Zu ein bissel einem späteren Zeitpunkt, am selben Ort, nur zur anderen Zeit. Luern mer nei. Okay, da war's vorbei. Ich weiß gar nicht mehr, wo du mich lang gelotst hast. Ah, da. Aber das ist sogar dann bei mir das erste Mal, dass ich so eine End-City sehe. Ah, da war mein Tod. Da war mein Tod. Jetzt pass auf. Boah, jetzt pass auf. Ja, da waren zwei Spawner nebeneinander. Einen hab ich abgebaut, aber der zweite steht noch ganz, ganz vorne. Oh je, oh je. Ich glaub, ich komm jetzt noch schnell. Da ist der Spawner. Sprinten, spring, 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 alles, da, alles los. Nein, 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 nein. Mach nochmal eine lustige Szene in dein Video. Nein, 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 nein. Nein, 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 noch nicht, noch nicht. Stell dir vor, mit unserem Jumpscare, der kommt doch. Ah! Da, schau. Boah. Oh ja, hier rechts auch. Wollen wir uns auch. Warte mal. Hier rechts, komm runter, komm runter. Da, komm mal da, schau mal da her. Boah, ist die riesig. Wahnsinn. Boah. Ach du Scheiße. Oh Gott, ist das. Alter Schwede, ist das riesig. Wahnsinn. Wie kommen wir jetzt so entspannt entlang? Oh mein Gott, da links auch gleich ein Spawner. Warte mal, wollen wir uns das jetzt wirklich trauen, oder was? Ja, in den Kisten ist gutes Zeug drin. Kriegt man, wenn ich was am Lagerfeuer brat, auch Level? Oh, das weiß ich nicht. Nee. Nein! Oh, da kommt er! Renn! Andi, Andi, ich glaub, das können wir vergessen. Das müssen wir wirklich mal alle miteinander machen. Eine Kiste nehme ich noch mit. Eine nehme ich noch mit. Oh. OP-Apfel. Ich brauch irgendwo eine Kiste, bitte. Los, ich gönn euch einen OP-Apfel. Los, findet einen. Puh, warte mal, warte mal, warte mal, die Lampen, ich mag die Lampen. Ich mag die Lampen, er nimmt die Lampen mit. Wir rennen um unser Leben und er nimmt die Lampen mit. Die Laternen. Ja, die Laternen. Ja, diese blauen da. Nein, mein Inventar ist voll. Ich mag aber die Lampen. Ah, Boss-Spawner! Er ist hinter mir. Er will meine Eier. Ich würd so lachen, wenn der zweite jetzt auch noch kommt. Nein, da ist ja nur einer. Es gibt wirklich mehr? Ich dachte, es gibt nur einen. Ja, natürlich. Nee, es gibt noch drei oder vier Spawner, das kann richtig OP werden. Obwohl, nee, ihr habt nur noch zwei Boss-Spawner, deswegen können nur noch zwei spawnen. Also so viele Boss-Spawner, wie das sind, so viel können spawnen. Oh, das sind ein paar viele dann. Also glaube ich zumindest. Weil es sind ja normale Gegner, es sind ja kein Bosse mehr. Okay. Oh, der is hinter mir her. Ich will noch e Truhe. Eine Truhe, komm. Ich hab keine einzige erwischt bis jetzt. Ich will das nicht. Ich bin sowas von tot. Ich auch. Na! Fürs Team, Alex, ich mach's fürs Team. Nein, bei mir hat's gelaggt. Geladenes Kreischen. Okay, das. Wollen wir nochmal trotzdem runtergehen? Oder wollen wir lieber in eine andere Höhle? Weil ich glaub, die ist so gut wie fertig eigentlich. Boah, jetzt wart mal, jetzt mach ich mal e bissel mei Eisen. Hast du in meinen Schmelzöfen Eisen gemacht auf der rechten Seite? Nee, ne? Wie? Was? Rechte Seite? Ah, nee, passt schon. Ach so, da war was. Ja, lass die rechten drei einfach, ja, für mich übrig. Ja, kann ich da noch ein bisschen was machen. Au! Oh ja, das is e gute Ausbeute. Ich nemm mir bloß das Eisen für Level. Ich würde auch ein Diamantschwert Schärfe 3 kriegen. Das is stark. Das is sehr, sehr stark. Wenn ich das so mit einem Amboss theoretisch zusammenbauen würde mit meinem jetzigen Schwert, dann wär's schon mächtig. Mächtig, mächtig. Wo ist mein Eisen? Eisen müsst in der Kiste alles sein. Ah, in so. Ah, halt, stimmt, ich hab's in die andere Kiste reingetan. Alles gut. So. Unendlichkeit! Ja, das nemm ich. Unendlichkeit, das is stark. Das is okay. Das is jetzt net überwiegend, es is bloß bei Unendlichkeit geblieben, aber das is okay. Bann 3, das mach ich aa. Bann 3, Plünderung 2. Oh ja, jetzt hab ich Glück. Schneller 3. Hey, passt. Warte mal, warte mal, warte mal. Nein! Irgendwer hat meinen Zaubertisch falsch platziert. Ja, den hab ich braucht, zwecks 20 Level. Ach so, du kannst einfach so eine Fackel platzieren. Also, kannst du mir noch ein Lapis Lazuli geben? Ja. Ja, jetzt wird's besser. Jetzt wird's wesentlich besser. Jetzt hab ich noch ein Glück. Das is ein Happy End für die Folge. Zack. Warte mal, das geht net mit der Fackel, oder? Du musst einen kompletten Ring außenrum bauen. So, jetzt sind das tolle Verzauberungen. Oh ja, für mich auch. Ich hab nie wieder Holzprobleme. Diamantaxt, Haltbarkeit 3, Effizienz 4. Das is stärker als meins. Aber ich hab es auf 20 und drum bin ich sehr zufrieden. Bann 3, Plünderung 2, das is schon aa stark. Zombies und Skelette sind eh hauptsächlich die Gegner. Und Plünderung, das is schon sehr cool. Jetzt wird's dann besser mit dem Verzaubern. Jetzt mach ich dann auf jeden Fall was Kluges. In dem Sinne bedanke ich mich wieder sehr fürs Zuschauen, fürs Geben dieser absolut teilweise übersteuerten, kreischenden, schreienden, den Leib fühlenden, na, den emotionsübertragenden Beispiel dieser Folge gefolgt ist. Ich freu mich für jeden, der was bis jetzt angeschaut hat und mich Kasperl jetzt noch sieht. Die sechste Folge wird auch nochmal was ganz Spezielles, wieder zwei weitere Gäste. Es wird voll. Ich freu mich, dass ihr da wart. Macht's es gut und ein schönes Wochenende, einen schönen Restsonntag, das müsst halt am Sonntag kommen, und einen guten Start in der Woche. Am Mittwoch geht's dann weiter. Habe die Ehre.